Okay. Weiter. Ja.
Wenn ihr an mir vorbeifahrt, dann müsst ihr für mich Platz lassen, dass ich vorkomme. Vorderrad aufziehen! Soll ich die Schlitze machen? Junge, habt ihr Blockade heute alle irgendwie? Ah, meine Eier! Das ist die Strafe dafür. Ja, weiterziehen. Danke. Also wer will, muss aber mit Schwung rauf. Nein, das war's doch. Ja, dann auf. Ich sehe es erst nachher. Ist er drüber gesprungen, oder? Ja. Wir müssen dann auf. Wir müssen dann auf. Du kannst schauen, aber das ist nicht leichter. Bleib oben! Nicht runter, nicht runter. Du kannst ja ein bisschen im Gestrüpp drinnen fahren.